Lex wieder Ich hass nicht! Gott! Geh weg! Auf. Weil ich so voraussehbar bin? Ja. Ja. Nein, eigentlich nicht. Ich bin zu random. Du bist zu random. Ja, Mann, wie mache ich da oben das Dach? Soll ich aus Glas machen? Aber das sieht sicher scheiße aus, also mache ich es aus dem da. Wir haben doch mal abgemacht, man mache alle Häuser im Mittelalter-Style. Ja, ich weiß, das wird ja auch ein Mittelalter-Stilhaus. Hey, da haben sie noch keine Glasdächer gehabt. Ich mache auch kein Glasdach. Gut. Darf ich kurz in Creative? Nein. Nein. Ich will schnell schauen, wie das von oben aussieht, ob es ein guter Kreis ist. Ich mache ja fünf Modus. Ah, stimmt. Hä? Irgendwie. Ah, okay. Ich weiß, was ich versaut Geht habe. aber nicht. Warte. Ah doch, es geht, warte, wenn ich so mache. Hast du F5 gedruckt? Hä? F5? Wieso F5? Ja, das sieht das von oben. Nein, also du kannst auch in. Vergiss es. Egal, was willst du von oben anschauen? So, doch, das ist ein guter Kreis. So. Also ich verabscheue. Nein, Spaß. Oh! Ich sehe meine Füße. Hä? Weißt du? Hä? Ja, wenn du im F5-Modus runter schaust, du kannst immer abbauen, wenn du runter schaust, und dann baust du wie deine Füße ab. Okay. Frag mich nicht. Finde ich, sieht das mittelalterlich aus? Nein, eigentlich nicht. Aber scheiß drauf. Doch, es sieht mittelalterlich aus. Wo haben wir's? Wie lange geht Ah. eigentlich noch die Folge? Oder? Also die geht bis wir abstellen. Die kann man. Ich hab gedacht, ich nehme jetzt einfach unendlich auf und tu sie dann cutten. Wie findest Mit wem redest du? Mit allen von euch. Schaut schnell mein Haus an. Es passt nicht. Gell? Also die Glasscheibe finde ich ein bisschen. Er schreibt, ich mach lieber Eisengitter an. Ja, okay, wie ein Gefängnis muss es aber auch nicht aussehen. I was offline. Oh mein Gott. Ich muss aufhören jetzt gerade. Okay, wahrscheinlich. Dann tue ich da noch schnell an und dann sehen wir uns. Moment, Moment, ich muss auch noch etwas fertig machen. Was? Mach den Penis weg. Was? Da kann man nicht einfach wegmachen. Du musst mich schon zwingen. La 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 la. Ey, es hat aufgehört zu regnen, das ist ja der perfekte Let's Play-Schluss. Perfekt. Gott, Sexy Baby. Nein. Nein! Das ist keiner nicht korrekt. Kannst du das auch noch reinmachen da? Holzteil. Ich habe kein Holz. Ah, doch, habe ich. Miles, wann machst du jetzt eigentlich mal das Lagerhaus fertig? Wenn ich Bock hab. Ja, dann mach doch mal! Oh. Hä? Ja. Jetzt ja nicht, weil die Folge ist zu Ende. Und zwar genau, was machst du in meinem Haus, Warte, Max Wir Gesicht? brauchen noch einen Flachwitz, weil ich noch keinen Flachwitz brauche an dieser Folge. Was macht der Clown im Büro? Foxe. Das ist das Ende von dieser Folge. Und zwar sind wir zu dritt Erfolg. Spit hoch 11. Wenn wir uns nicht wieder beim Kamin treffen? Oder was? Nein, machen wir nicht. Ja, warte. Oh. Ha, Das war mit der Erfolg. Das war mit der Erfolg. Und jetzt haben wir Erfolg. Tschüss! Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play Minecraft. Irgendwie habe ich das schon mal gesagt, Minecraft hat es auch gemerkt, es seid nämlich schon Déjà-vu. Ich bin drin. An alle Engländer, die nicht wissen, was das heißt, das heißt Déjà-vu. Ja, Und vor allem es Miles gibt ist dumme die Menschen, die Zeit- sagen Déjà-vu. Ja, im Und, Fall. die kommen aus so einem Land, die haben eine Königin. Wie dumm ist das? Und sie reden auch mega behindert und das Ja, und sie Hardcoreste, die das Hardcoreste, was sie trinken, ist Tee. Redest du von Berlin? Ja, Hurensohn. die scheiß Berliner da. Der Trinken Maxi nur hat so- auch etwas gegen Berlin, er hat schon Hurensohn gesagt, hast du gehört? Ja, okay. Ja. Ach, Ah, ich mein Berlin. Ah, nein, wieso müssen sie jetzt läuten? Wahrscheinlich. Alles hasst dich, Gino. Ich gang schnell in mein Haus rein. Im Und jetzt hören wir Live-Reaction von Dings. Ich spule das wahrscheinlich dann. Okay, Gino reacts to irgendetwas. Ja. Unglaublich, Ich komm grad. damit es gerade übel schlägt. Es leckt gar nicht. Also ich kann normal rumlaufen. Ah, okay, nein, Alles nicht falsch. Geladen. Weiterleiten. So. Aber warte, ich darf keine Schleichwerbung machen. Fuck! Ich hab gefailt. So. Du hast nicht gefailt, du bist nicht. Miles, was haben wir nicht mehr geredet über psychische Probleme? Hä? Ja, ich hab die Finger nicht können vom Ekstasi lassen. Eben. Ja. Aber es sind kein psychische Problem. Das sind psychische Problemmittel. Ah ja. Ich war in zu vielen Raves. Oh. Ekstasi, ja, oh, Ekstasi, ja. Mit diesem, wie heißt es? Marihuana. Das, oh. Alter, voll scheiße. Ey, Maxi. Die Frau da draussen hat im Fall gehört, wenn ich rumgeschaut habe, scheiße, Mann, warum muss ich jetzt Leute, weißt du, wegen Let's Play und so. Und jetzt hat sie sich entschuldigt, voll scheiße, oder? Aber wir können ja Aslak Voice reden, weil du spulst es alles. Ja, ich weiß, das habe ich extra Oh, selbst scheiß gemacht. Frau, Mann, scheiß Frau. Jo. Frau ist gegangen. Schöne Frau. Was ist das eigentlich? Meine Frau. Maus ist nicht wogerecht. So, jetzt ist sie. So. Ich weiß gar nicht. Aber diagonal. Nein, wahrscheinlich. Was brauche ich Wir haben eigentlich? gerade noch von Ekstasi geredet, Gino. Sag deine Meinung zu Ekstasi. Was ist das? Ecstasy. Hä? Oh Mann, jetzt hast du es im Verrot. Droge. Du musst doch auch sagen. Kenn ich nicht. Nicht? Nein, noch nie davon Also, gehört. es ist wie LSD, einfach ein bisschen halt Okay. extrem und du willst die ganze Party machen. Und dieses, wie heißt das? Ah, Hasch, Coca-Cola! das Harsch ist. Das Harsch ist da. Weißt du? Welcher Haas? Das Kokain. Das Kokain. Das Kokain. Ah, Ja, Kokain. hey, Kokain, hey, Kokain. wie bist du reingekommen? Und was ist mit dem, wie heißt das? Wesen? Nein, Gras, genau. Wie zur Hölle ist ein Skelett? Oder LSD. Ja, Ilst. Ilst. ja, das ist da. Was Geil. macht das eigentlich? Was macht Ilst? Ich hab das genommen und alles ist bunt geworden, wie mit einem Regenbogen und der Einhorn ist aus dem Arsch Hat das rausgekommen. etwas mit USA zu tun, weil das auch so eine Abkürzung ist? Ja, und in der USA wird Ilst sowieso ganz viel produziert. Und ich glaube, früher in der, Der Walter Wiss hat's auch gemacht. Alter, wie das tönt! Der Walter Wiss! Ja, ich glaube, in der UdSSR ist es auch früher produziert worden. Wo? Dort, wo jetzt Russland steht, in der UdSSR Okay. ist es auch produziert worden. UdSSR, ja, in der UdSSR. Alter, wie das hört, der Walter Wiss. Boah, ich überleg, wo müsst ihr die ganze Zeit furzen? Du? Oh mein Gott. Was hast du gegessen, Maxi? Das ist nicht gesund, wenn man furzt. Muss man Ey, da es ist gar nicht gesund, aber es ist menschlich. Ah, Maxi, vielleicht hätte ich Das dich ist vorher geil. noch sollten fragen, aber ich habe jetzt so das hässliche Schmine hier abgebaut. Was? Da das Schmine, das du da gebaut hast. Wie... Das hätte Miles gebaut, aber egal. Ah, okay, ich habe es abgebaut. Schmiede. Jo, egal. Weißt du, das Ich kann ist nicht- gerade neben meinem Haus und da will ich eigentlich ein Dings machen, so eine. Ja, da Feld. darfst du mich nicht beleidigen. Wer hat dich beleidigt? Ja, Du, doch, deine mach du Mutter hat mich da beleidigt. Nein, ja. What the fuck? Meister gibt dir die Öfen wieder zurück. Okay, merci. Ja, Nein, das kannst du kannst mir du gut brauchen. Leg mich. Oder darf ich sie behalten? Nein, Oh, Kannst du okay, ich habe schon fünf, aber das langt nicht. kannst du sie mir geben? nein, Nein, ich brauche meine 18 Ofen. Es sind nur vier. Oh, egal, dann haben noch neun. Das ist die Hälfte. Aber ich kann rechnen. Hat jemand Essen? Nein, ich muss nämlich selber gerade holen. Miles, hast du Essen? Ich brauche es auch selber gerade. Scheiße, ich habe keine Pilze mehr. Hat jemand Diamanten? Apropos Scheiße, habt ihr schon mal etwas Ja, von Mann, komm, ich geb dir. Dings Hast du auch gehört? Wie Lapis heißt's? Lazuli? Egal, vergessen's. Ja, egal. Irgendwie, das Niveau ist wieder abgestürzt. Breaking News! Nein, Niveau, Hilfe. Wonderful. Was sind gerade so die neuesten Neuigkeiten? Das sind Brachen. Charlie Chaplin ist gestorben. Jo. Alter. Hitler hat den Zweiten Weltkrieg verloren. Hitler ist Charlie Chaplin Fan gewesen, wegen dem hat er auch den Schnauz gehabt. Ja, genau. Er ist ein Groupie gewesen. Eigentlich hat er alles für Charlie Chaplin gemacht. Ja, Weil Charlie Chaplin gestorben ist, Hitler hat aus Wut dann, ja. ja, so Hitler. gemacht. Hitler ist hässig auf Gott gewesen. Denn er hat auch gemerkt, dass Krieg nicht bringt, sondern er muss sich selber umbringen, damit er zu Gott kommt. Bis er gemerkt hat, oh Scheiße, er kommt ja aus Versehen in die Hölle. Ja. Und jetzt Weil er tut zu hässig jetzt auf tut Gott er ist. Satan seine Fotze streicheln. Maxi, sag nicht so Wörter. Geil. Satan ist ein böses Wort. Hast du gerade etwas gemacht? Ah! Alter, reden with Gorbatschow! Junge, Reading with you. Halt die Fresse! I'm not antworting you! I antworte you. Wo jetzt Also, hat jemand jetzt Essen, oder? Ich mach mir grad Essen. Jo, danke. Wie du einfach mal wieder ganz selbstsüchtig bist. Bin ich nicht. Ja. Ich habe sie für dich gemacht, ich trinke sie einfach selber. Jo, Ja. Sehr Überlegt nett. mal, überlegt mal, wenn eine Frau Marie Juana heißt, ist die denn nicht selbstsüchtig? Sorry, ich bringe mir da jeden Flachwitz, den mir einfällt. Gut, dann muss ich sie nicht bringen. Ja, ich nehme die Last von der Schulter. Habt ihr irgendwo noch so einen fetten Fliegenpilz gesehen, den ich könnte essen? Nein, du hast mir von der Schulter genommen. Der Fliegenpilz. Ja. Okay, ich habe 15 Fliegenpilze. Brauchst du? Cool, ich habe sieben Champignons. Okay, Also wahrscheinlich ich weiß gibt's ja da. nicht, warum ihr euch von Pilz ernährt und du davon voll high werdet. Also ich ernähre mich von meinem Ja, Weizen. eben, wir haben von den Pilz geredet, wo wir vom Ist haben. Ich will eben das Ist da haben. Oder das Ekstasi. Hätte ich gewusst, Fliegenpilz ist erst dann tödlich, wenn man mehr als 10 gegessen hat. Ach du Scheiße. Auf ich hab einmal. den Zank aus. Ja, eigentlich ist es ein Rauschmittel. Eigentlich könnte man davon high werden. Also, hi. Man kriegt Hast du davon. gewusst, wenn man Fliegenpilz isst, dann bekommt man das Gefühl, als dass man größer wird und kleiner. Also, besser gesagt, man bekommt von Fliegenpilz Halluzinationen, wie heißt es wird dir schlecht, du kriegst einen traumreichen Schlaf, wenn du es schaffst einzuschlafen, und im schlimmsten Fall Ja, das kriegst du sogar schaffst Paranoia. Cool. So viel zu Also, Natur etwa ist sicher- toll ja. und so. Etwa das Gleiche wie bei Ist passiert. Ja. Ja, oder beim Ekstasi. Ich weiß nicht, wieso ich das die ganze Zeit bringe, aber ich muss den Kindern ein wenig Drogenkunde beibringen. Ihr dürft auf keinen Fall Nikotin nehmen. Davon werdet ihr krank und kriegt Halluzinationen. Halluzinationen. Dieses Alkohol ist auch Kennt ganz ihr Halluzinationen? Das sind Nationen von Halluzi. Ja. Ich kenne eine, die Lucy heißt. Noch was. Oh. Lucy, wirklich? Ich kenn's nur von Elfenlied. Jo, die ist doch eh nicht da. Warum hast du nicht in deinen Öfen? Ich kann dir nicht klauen, du dumme Siech. Jetzt kriegst du einen Klepper mit dort. Ich hab mir so Mühe gegeben. Okay. Senpai, notice me. Senpai! Miles? Wie machen wir die Lagerhalle? Wenn wir mit einzelnen, wie heisst's, Regal machen oder wenn wir einfach die Truhe so anpflömmen, wie wir sie gerade bekommen? Ich glaube, anpflömen, wie wir sie bekommen, ist geiler, weil es sich reimt. Wirklich, es hat sich gereimt? Ah, tatsächlich. Truhe anpflömen, wie wir sie bekommen. Mit den Truhen Truhen anpflömmen, wie wir sie dann gerade bekommen. Das wird das Schöne. Nein, komm, wir machen schöne Regal. Wie machen wir hier? Der Längsweg oder breit? So breit wie es geht. Okay, machen wir es breit. Ja. Wieso breit, wieso breit, wieso breit, wieso Dann haben wir hier Doppeltruhe, Doppeltruhe. Wow! So, dann machen wir hier. Sag mal, machen wir nicht gerade Werbung für die? Nein, Werbung ist erst dann, wenn man sagt, man sollte es anschauen. Werbung ist nicht einfach. Also Ja, ich aber sag Ihnen, dann man ist doch sollte indirekt die Werbung, oder? Wenn man, ja, ich sag Ihnen, man sollte die Spawn-Stream nicht anschauen, weil irgendwie hätte es mir nicht gebracht. Ausser, ich bin so breit, ich bin so breit. Ich bin so bereit. Warte. Okay, man merkt gerade, 99% von der Aternos-Server sind gerade benutzt. Aber man merkt es eigentlich fast gar nicht. Ich finde Aternos hure gut. Für das, dass es ein gratis Server ist, wo 24/7 hat, finde ich es richtig nice. Den Link findet ihr, wenn ihr einfach Aternos eingebt. Ja. Aternos. Durch den Server. Genau. www.aternos. Jetzt machen wir Werbung, jetzt Oh. muss es gleich gehen. Ja, ich weiß, aber es ist sowieso. Kann man eigentlich jetzt gerade draufklicken? Nein, kann man. Aternos.org. Habe ich etwas falsch eingegeben? Nein, habe ich nicht. Aternos.net. Irgendetwas so ist es. Okay. Wahrscheinlich habe ich auch den falschen Link. www.ater. Hä? Aternos. Warte mal, hat nicht jemand mal Battle gemacht? Nein, ich nicht. Ja, aber wer hätte wollen? Ich habe, glaube, ein bisschen wollen. Jetzt mach mal ein paar Betten. Also mit ein Das heißt, bisschen meine ich gar keins. Maximilian, Doch, eins habe ich. hast du wieder keine Grammatik gelernt? Das heißt Betten. Ich dachte, du bist deutsch. Ich dachte, du bist deutsch. Wie geil. Oh, leck du mir, hast du mir jetzt verschreckt, du. Lack. Wo Gib mir das Fleisch, gib mir das. Normale Nein, nein, Birke. Gino, Gino, kann ich das Fleisch, kann ich Nein, nicht Birke, Eiche. Zwei Leben. Danke. Könnt ihr mir schnell helfen, Eiche farmen? Ich gebe euch dann dunkle Eiche. Also ich meine Welche? normale Eiche. Normale Eichenfarmen. Ja, Ja, ich glaube, es ist halt von Maximilian. Okay. Ja, Ja, easy, Spaß. das ist schon gut. Hör auf, ich hasse nicht! Ich helfe Alter! dir, ich helfe Oh, dir. also. Du bist so Ich helfe dir, Gino, krank. komm. Leg's wieder rein. Max, Leg's wieder rein. Ich hasse nicht! Geh Gott! weg! Auf. Alter, bist du dumm, Maxi! Miles. Ja. Du Miles. bist so ein Was ist Trottel. los? Was schlägst du mir einfach? Oh, du, oh, scheiße. Okay, weißt du was? Du kannst meine XP haben. Lol, wieso? Wo kann ich das wieder machen? Das war wieder mal eine ganz tolle Folge. Wieso war? Es läuft immer noch. Es kann noch toller werden. Komm, töten nochmal, Gino. Nein, sicher nicht. Ich hab's nicht extra gemacht. Ich bin tot und das waren sieben Level. Jo, du kannst von mir noch schnell meine 8 haben. Hallo? Ah. Okay. Ah! Okay. Jetzt habe ich aber noch, jetzt habe ich wieder sieben. Oh, leck du mir, ich hab doch ein Bett. Ja! Ich bin nämlich gerade respawned. Wie viel XP hast du jetzt insgesamt? Sieben, ein Drittel. Okay, gut. Hast du sogar noch Gewinn gemacht. Ja. Okay, das war gut. Du hast, glaub Bewerb dich. Was habe ich? meine Schaufel. Ah, ja, habe ich. Was ist für eine Schaufel? Eine Schaufel, wo wir mal Erde kann bauen. Jo, ist Steinschaufel. Ja. Ah, übrigens, es sind einfach Ferien. Ah, ja genau, wir haben jetzt gerade Ferien bekommen. Für euch ist das Die ist dir. Die ist gerade dir. In Wirklichkeit wahrscheinlich haben wir das Video vor ein paar Monaten genommen. Hä? Ja. Ah, danke. Produzieren Aber so viel. das ist auch noch Dienst. Hä? Habe ich 64 Kohle gehabt? Ja. Okay, cool. Also mir stört's nicht. Junge! Weißt du das gesehen? Ich nicht. Es ist nicht lustig, ich gehe nicht schlafen. Komm, wir zünden Maxi sein Haus an. Ich hab glaub noch einen Flintenstil. Oh Scheiße! Es brennt! Mann, bist du wahnsinnig, Miles! Ja! Okay, ist gut. Ich habe nur ein Herz. Scheiße, es brennt! Hilf mir! Alter, ich hab's nur mehr an den Stein gemacht, Junge. Hör So auf! Steine abgefackelt. Du mobbst mich. Jetzt hast du Kohle. Auf, Alter, auf, wir auf, sind auf, in der Folge Sind wir hure kurz? unproduktiv, Miles. Komm, wir fangen mal an mit der Schmiede. Doch, jetzt mal wir richtig. produzieren Maxi die ganze Zeit. Nein, Ist der komm, Wort. komm, wir machen jetzt noch schnell fertig. Da, das da. Nein, nicht mit Gravel, Sag mal, sondern du mit bist schon ein Cobblestone. kleiner Rassist, du kleine Missgeburt. Du bist schon ein kleiner Rassist, du kleiner Rassist, hä? Was? Wer ist ein kleiner Rassist? Jesus? Ja. Ja, er hat alle diskriminiert, die nicht wie er gewesen sind. Cool. Geil, hat alle nicht-christlichen Leute ertrinken. Alle, die ihm nicht geglaubt haben, hat er einfach nur ertrinken. Ja. Eigentlich hätte er Hast du gewusst? Hä? Jesus hat Kotzi als, wie heißt's? Gabe Gottes. Nein, hat Brot als, hat Kotzi als Deo benutzt. Also bis morgen und nächste Woche noch wieder kurz. Tschüss!